Hast du dich jemals zu klein gefühlt, um etwas Wichtiges zu tun? Stell dir das vor. Du bist in Vietnam, wo Reisfelder wie grüne Spiegel schimmern, wo der Himmel sich endlos ausbreitet und wo das kleinste Lebewesen gleich das mutigste überhaupt machen wird. Jetzt, mach die Augen zu, wenn du magst, und komm mit mir in den Wald der Geschichten. Vietnam! Oh Mann, was für ein tolles Land! Stell dir ein Land vor, wo Berge die Wolken berühren, wo Flüsse sich wie silberne Bänder durch smaragdgrüne Reisfelder schlängeln und wo die Luft nach Jasminblüten und warmem Regen riecht. Vor langer, langer Zeit, weitergegeben durch Generationen vietnamesischer Familien, lebte da eine kleine Kröte. Keine Fröschin, wohlgemerkt, sondern eine Kröte. Klein, buckelig und nicht besonders schick anzuschauen. Also, die anderen Tiere im Königreich haben der Kröte nicht viel Aufmerksamkeit geschenkt. Wenn der anmutige Kranich vorbeigeflogen ist, haben alle angehalten, um ihn zu bewundern. Wenn der mächtige Tiger vorbeispaziert ist, haben sich alle respektvoll verbeugt. Wenn der schlaue Fuchs aufgetaucht ist, haben alle seinen Ideen zugehört. Aber die Kröte? Naja, die Kröte ist einfach durch die Reisfelder gehüpft, hat ihre krächzenden kleinen Lieder gesungen und Insekten gefangen. Niemand hat gedacht, dass sie etwas Besonderes ist. Aber dann, in einem Jahr, ist etwas Schreckliches passiert. Der Regen kam einfach nicht mehr. Der Himmel, der normalerweise voller dicker grauer Wolken war, wurde strahlend blau und ist so geblieben. Tag für Tag für Tag ist kein Regen gefallen. Die Reisfelder haben angefangen zu reißen und auszutrocknen. Die Flüsse sind zu winzigen Bächen geschrumpft. Die Pflanzen sind schlapp und braun geworden. Sogar die großen Bäume im Wald haben angefangen zu welken. Die Tiere haben sich zusammengetan, ihre Stimmen voller Sorge. »Wir brauchen Regen«, haben die Bauern gerufen. »Ohne Regen wird nichts wachsen. Wir müssen Herrn Himmel bitten, uns Wasser zu schicken«, hat der weise alte Kranich gesagt. Aber hier war das Problem. Herr Himmel lebte weit, weit über den Wolken, in einem Palast aus Sternenlicht. Die Reise, um ihn zu erreichen, war lang und gefährlich, mit steilen Bergen zum Klettern und wilden Stürmen zum Durchqueren. Der Tiger ist vorgetreten, seine Brust aufgebläht. »Ich werde gehen, ich bin der Stärkste!« Aber als Tiger versucht hat, die Berge zu erklimmen, um Herrn Himmels Palast zu erreichen, war der Weg zu steil und rutschig. Er ist wieder runtergerutscht, peinlich berührt. Der Kranich hat seine schönen Flügel geschlagen. »Ich werde dorthin fliegen! Ich bin der Anmutigste!« Aber als er versucht hat, hoch genug zu fliegen, um die Wolken zu erreichen, waren die Winde zu kraftvoll und haben ihn zurück zur Erde geblasen. Der Fuchs hat seinen Schwanz schlau gezuckt. »Ich werde die Wolken austricksen, dass sie runterkommen.« Aber Wolken, wie sich herausgestellt hat, sind nicht einfach auszutricksen. Sie sind einfach höher geschwebt, außer Reichweite. Und dann kam vom hinteren Ende der Menge eine kleine, krächzende Stimme. »Ich geh!« Alle haben sich umgedreht. Es war die Kröte, die kleine, buckelige, gewöhnliche Kröte. Die anderen Tiere haben versucht, nicht zu lachen. »Du?«, hat Tiger gesagt. »Du bist zu klein!« »Du wirst es nie schaffen«, hat Fuchs hinzugefügt. »Du bist nicht schlau genug.« »Die Reise ist viel zu schwierig für jemanden wie dich«, hat Kranich gesagt, obwohl er es nett gemeint hat. Aber die Kröte hat ihre kleine Brust aufgebläht. »Irgendjemand muss es versuchen. Unsere Freunde brauchen Regen. Unser Land braucht Wasser. Meine Größe ist egal, wenn jemand Hilfe braucht.« Und damit hat die Kröte ihre Reise begonnen. Oh, du hättest sie sehen sollen. Sie ist gehüpft und gehüpft und gehüpft. Ihre kleinen Beine haben sie die Bergpfade hochgetragen. Wenn der Weg zu steil wurde, hat sie eine andere Route gefunden. Wenn Felsen ihren Weg blockiert haben, hat sie sich durch winzige Lücken gequetscht, durch die die größeren Tiere nicht durchgepasst haben. Höher und höher ist sie geklettert, bis sie die Wolken erreicht hat. Und da, schimmernd im Nebel, war Herrn Himmels Palast. Herr Himmel war ein riesiges Wesen, uralt und mächtig, mit Augen wie Blitze
und einer Stimme wie Donner. Als er die winzige Kröte an seinen Toren gesehen hat, war er erstaunt. »Wer wagt es, den ganzen Weg zu meinem Palast zu klettern?« hat Herr Himmel gedonnert. Die Kröte hat sich höflich verbeugt, obwohl ihre kleinen Beine gezittert haben. »Bitte, Herr Himmel, ich bin die Kröte. Ich bin gekommen, um nach Regen zu fragen. Unser Land stirbt. Die Flüsse trocknen aus. Die Pflanzen verwelken. Wir brauchen deine Hilfe.« Herr Himmel hat auf dieses tapfere kleine Geschöpf heruntergeschaut, das diese unmögliche Reise gemacht hat. Niemand war jemals zu seinem Palast geklettert. Der mächtige Tiger hatte versagt. Der anmutige Kranich hatte versagt. Der schlaue Fuchs hatte versagt. Aber diese kleine, bescheidene Kröte, die hatte es geschafft. »Kleine Kröte«, hat Herr Himmel gesagt, und seine Stimme war jetzt sanfter. »Du bist das mutigste Geschöpf, das ich je getroffen habe. Du hast nicht zugelassen, dass deine Größe dich aufhält. Du hast nicht zugehört, als andere gesagt haben, du kannst es nicht schaffen. Du hast an andere gedacht, bevor du an dich selbst gedacht hast.« Herr Himmel hat gelächelt, und als er gelächelt hat, schien der ganze Himmel zu schimmern. »Von diesem Tag an sollst du meine Nichte sein. Und wann immer das Land Regen braucht, musst du mich nur rufen, und ich werde die Wolken schicken.« Und damit hat Herr Himmel die Tore des Himmels geöffnet, und Regen hat angefangen zu fallen. Zuerst sanft, dann stärker, bis er in wunderbaren, lebensspendenden Wasserbahnen heruntergegossen hat. Die Kröte ist den Berg runtergehüpft, und mit jedem Hüpfer hat sie ihr krächzendes Lied gesungen. Und der Regen hat mit ihr gesungen. Als sie zu Hause angekommen ist, haben sich die Reisfelder mit Wasser gefüllt. Die Flüsse sind wieder geflossen. Die Pflanzen haben ihre Köpfe zum Himmel gehoben. Und alle Tiere haben im Regen getanzt. »Die Kröte hat es geschafft«, haben sie gerufen. »Die kleine Kröte hat uns alle gerettet.« Von diesem Tag an wissen die Menschen in Vietnam, wann immer sie eine Kröte krächzen hören, dass Regen kommt. Weil die Kröte Herrn Himmels Neffe ist und sie ruft ihren Onkel, um Wasser ans durstige Land zu schicken. Also, Entdecker, hier ist, was ich möchte, dass ihr wirklich versteht. Die anderen Tiere haben die Kröte angeschaut und jemanden gesehen, der klein und gewöhnlich ist. Sie haben sie nach ihrem Aussehen von außen beurteilt, nicht danach, wie mutig sie von innen war. Aber die Kröte wusste etwas Wichtiges. Deine Größe bestimmt nicht deinen Mut. Wie du aussiehst, bestimmt nicht deinen Wert. Was zählt, ist dein Herz. Ob du bereit bist, anderen zu helfen, ob du mutig genug bist, es zu versuchen, selbst wenn alle sagen, du wirst scheitern. Und ob du an andere denkst und dich selbst nicht vergisst. Manchmal kommen die größten Herzen in den kleinsten Päckchen. Manchmal haben die leisesten Stimmen die wichtigsten Dinge zu sagen. Manchmal ist die Person, die alle übersehen, genau die Person, die den Tag retten kann. Also, diese Woche werde ich versuchen zu bemerken, ob es jemanden in meinem Leben gibt, dem andere Leute nicht viel Aufmerksamkeit schenken. Vielleicht ist es ein ruhigeres Kind in der Klasse. Vielleicht ist es jemand, der anders aussieht oder sich anders verhält. Vielleicht ist es jemand Neues, der noch nicht viele Freunde hat. Du kannst es auch versuchen, wenn du möchtest. Und dann möchte ich das machen, was Herr Himmel gemacht hat. Über das Äußere hinausschauen und sehen, was innen besonders ist. Ich werde mit ihnen reden, mit ihnen spielen, sie fragen, was sie mögen, sie in meine Spiele und Abenteuer einbeziehen. Und dann, weißt du, wenn du dich zu klein oder nicht gut genug fühlst, um etwas zu tun, denk an die kleine Kröte, die diesen riesigen Berg erklommen hat. Du hast mehr Mut in dir, als du weißt. Lass nicht zu, dass irgendjemand, einschließlich dieser kleinen Stimme in deinem eigenen Kopf, dir sagt, dass du nichts Wichtiges tun kannst. Das ist echter Mut, und du hast ihn in dir, genau wie die kleine Kröte.